Servus Leute, wir machen heute ein kleines Review über den Camino-Satz von Kaya, der Bird Hunter. Ja. So ähnlich wie der Specht oder der Phoenix von Brohood. Ja, dabei ist ein Camino-Satz, ganz normal, wie so ein Hassan Pasha oder so. Dafür ist er aber ziemlich stabil mit einer Gravur und das feine Netz vom Bird Hunter. Das Gute ist beim Bird Hunter, finde ich, dass das Netz ziemlich groß ist. Und ja, ziemlich fein. Ich habe den jetzt auch schon 3 Monate oder so. Man sieht auch noch keinen Rost. Ich zeige es mal aus der Nähe. Ich hoffe mal, ihr kennt es. Ein paar Verfärbungen von der Hitze, aber das ist normal. Hier ist Bird Hunter eingraviert. Ja, das ist der Aufsatz, der Kaminaufsatz. Mit dem Kaya-Zeichen drauf. Kaminle. Noch von unten. Hier auch keine Grate oder so, das ist sauber entgratet worden. Hier richtig die Kanten gemacht worden, dass man da sich nicht verletzen kann. So, dann steckt man den so drauf und so ist er zusammengebaut. Fertig. Gleich kommt noch eine kleine Szene, wie wir damit rauchen. Ich hoffe, euch gefällt's. Haut rein. Servus Leute, wir sind wieder am Start, ich und meine Kumpel. Heute ist schon Bosch, Lemon und der Raimund da. Servus, kennt mich ja schon. Ja, genau. Ja, wir wollten euch zeigen, wie das jetzt funktioniert. Oder wie es halt raucht mit dem Bird Hunter. Wir nehmen 4 Kohlen. Mit dem Thunderbird. Das andere 4 Kohlen nehmen wir. Wenn der Kopf zu heiß wird, verbrennen sollte, dann legt er sie einfach weiter raus. Ziemlich gut beim Bird Hunter, weil es einfach eine große Fläche hat vom Netz. Dass man kaum mit Pad schießen kann. Krieg keine hin. Der Rauch finde ich echt geil. Also du kannst den Bird Hunter echt ewig rauchen. Also wenn ihr auf einer Party seid, Shisha mitnehmt, am besten Bird Hunter benutzen, weil Ja, da machst du am wenigsten kaputt, finde ich. Also Ja, das Und der hält richtig lang. gut. Der hält extrem lang. Ziehen es zu viert und. Da kannst du mal easy 2 Stunden Stimmt. durchrauchen, wenn die Kohle so lang hält. Ja, oder ihr legt einfach neu drauf. Müsst ihr halt gucken, dass es nicht gleich so heiß wird wieder. Und falls ihr fragt, warum die Bowl unten so rot ist, das ist, weil wir keine Streichhölzer benutzt haben. Genau. Ohne den Trick fliegen nämlich durch die großen Löcher im Kopf Tabakflocken rein und in dem Fall wird es halt rot, weil da roter Farbstoff drin ist. Wasser immer Beste bei Shisha. Ja, absolut. Mein Favorit. Schön Medium Sprudel. Gerolsteiner. Schmeckt auch nie vom Brand eigentlich fast. Nee. Weil ja die Überschüsse. Bruchfest! Bruchfest. Genau, das war krass. KS Liner Bruchfest. Kaufempfehlung. Können wir euch auch noch vorstellen. Ich drehe mal die Lampe weiter zu uns. So. Boah, Digga. Die hebt nicht. Scheiß drauf. Geht direkt in den Kopf. Muss ich sagen. Alter, schick übelst. Übel. Ja. Aber der Rauch ist echt geil. Kann man echt lang rauchen damit. Ach, wie ihr seht, wir sind in einer anderen Location. Ja, heute haben wir die Location gewechselt. Wenn ihr noch irgendwelche Mundstück-Reviews sehen wollt, postet es einfach unter die Videos. Dann können wir euch ruhig ein paar vorstellen. Wir haben ziemlich viele da. Die Cobra ist auch wieder am Start. Tolles Cobra. Ist einfach gemütlich. Über den THS Diamond können wir auch noch ein Review machen, ein detailreiches. Wie ich den baue, dann den Kopf und so weiter. Ihr könnt auch, wenn ihr Lust habt, in die Kommentare schreiben, was für ein Tabak ihr reviewt haben wollt. Dann testen wir den für euch.
und sagen euch, ob er gut ist oder nicht. Ja. Ich glaube, das war's soweit dann wieder von uns. Bis zum nächsten Mal. Haut rein! Man sieht sich.